Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM21. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Thermomix TM21 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Solenoid oder dem Embrague hindeuten. Diese Geräusche entstehen oft, wenn die Teile abgenutzt sind oder nicht mehr richtig funktionieren. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden kommen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen könnten. Für diese Reparatur benötigst du einen Schraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Zange, etwas Schmiermittel und eventuell Ersatzteile wie einen neuen Solenoid, einen Embrague und eine Kuschilla. Zuerst musst du deinen Thermomix sicher öffnen. Achte darauf, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben an der Unterseite des Geräts mit dem passenden Schraubendreher und hebe vorsichtig das Gehäuse ab. Nun kannst du den Innenraum des Gerätes sehen. Suche nach dem Solenoid und dem Embrague, die sich in der Nähe des Motors befinden. Um den defekten Solenoid zu entfernen, musst du die Kabel vorsichtig abziehen. Achte darauf, dass du die Kabel nicht beschädigst. Verwende die Zange, um die Schrauben, die den Solenoid halten, zu lösen. Drehe sie gegen den Uhrzeigersinn und ziehe den Solenoid heraus. Setze den neuen Solenoid ein und schraube ihn fest. Schließe die Kabel wieder an, achte darauf, dass sie gut sitzen. Nun ist es an der Zeit, den Embrague zu überprüfen. Wenn er abgenutzt aussieht, solltest du ihn ebenfalls austauschen. Befolge die gleichen Schritte, um ihn zu entfernen und einen neuen zu installieren. Denke daran, beim Anziehen der Schrauben nicht zu viel Druck auszuüben, um die Teile nicht zu beschädigen. Nachdem alles wieder zusammengebaut ist, setze das Gehäuse wieder auf und schraube es fest. Schließe dein Gerät wieder an und teste, ob die Geräusche verschwunden sind. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, solltest du deinen Thermomix regelmäßig reinigen und die Teile auf Abnutzung überprüfen. Vermeide übermäßige Belastungen und achte darauf, die empfohlenen Rezepte zu befolgen, um die Lebensdauer deines Geräts zu verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.